Ja, ist das der Friedhof schon? Da hinten. Herrgott, Burm. Warte hier. Sicher. Du wartst da und du genauso. Warte hier. Sicher. Ihr könnt euch ja ein bissel unterhalten, gell? Dabei schau ich auf den Friedhof. Wobei, da gibt's nix. Ich möcht jetzt endlich zur Ruine laufen. Ja, pass auf. Das muss ich exakt planen. Als ob ich nicht schon genug Probleme hätte. Wir wissen, die Ruine ist da hinten oben. Seht das? Also da oben. Und wir müssen irgendwie rechts auflaufen. Von der linken Seite kommen wir auf jeden Fall nicht auf. Felsnessel. Ja gut, ich werd einfach mal irgendwie da querfeldein rennen, gell? Mitten durch. Oh. Frau Eidechse. Schädel ab. Oh Gott, jetzt sind wir wieder bei den Rebellen schon. Mein Gott. Eigentlich hätt ich ja gleich aufgehen können, gell? Ja, sag einmal. Oh. Die Ripper knurren schon. Warte mal. Kumpel, geh mit. Da ist ein müder Rebell. Der braucht ein bissel Beschäftigung. Schon wieder eins von diesen Viechern. Die Biester lernen es nicht. Oh, schön. Jetzt die Stimmung erinnert. Schnell weg da. Dem hast du's gezeigt! Auf jeden Fall ist einer hin. Aber der zweite verfolgt mich noch. Schau mal. Wo war der zweite? Ja, sag's mal, ihr Amateure. Was treibt jetzt? Ich hasse die Viecher. Ja, Moment einmal. Darf ich das mitnehmen, ha? Scheiße, er sitzt genau davor. Jetzt kann ich den Ripper nicht anwählen. Ja gut. Können wir drauf scheißen. Ich geh auf jeden Fall weiter. Ist da noch mehr, ha? Wir sind da auf dem richtigen Weg, gell? Rechts auf. Und irgendwo da hinten müsste die Ruine sein. Oh Gott, ich häng fest. Da müsste der Vieh. Aber nur mit gezücktem Bogen. Nicht, dass mir irgendwas anspringt. Was ist denn das? Ich glaub, da komm ich nicht auf, ha? Ja, das schaut schlecht aus. Wir müssen da um den Hugel rundum. Jetzt sind wir wieder bei dem Rebellenlager. Und ich muss zugeben, der Ruine waren wir schon relativ nahe, gell? Aber so weit sind wir gar nicht mehr umgekommen. Harnischkraut. Da sind wir schon richtig da, gell? Da is das Rebellenlager un jetzt gehn mer da links eini. Haben diese Steinhaufen eine Bedeutung, ha? Schau hier. Das is eine Art Weg, ha? Da oben, das is ebenfalls eine Ruine. Aber ich glaub, da war ich schon. Oder? Zumindest hab ich mal eine entdeckt, gell? Die war ebenfalls im Wald drin. Das kann die gewesen sein. Wow, schön. Keine Sau mehr da. Was is das für eine Ruine? Wow, schön, ein Troll. Wie darf das wohl sein? Goblin. Du, der da oben. Ein Volltreffer. Den hab ich auf jeden Fall ermordet. Ja, pass auf, meine Ruine is in der Richtung, gell? Aber mich tät interessieren, was da oben is. Beziehungsweise, ob ich da schon mal war. Wie komm ich da uff? Wo sind die Rebellen? Und hüpf. Ja, was is denn das? Da schau her, da war ich noch gar nicht. Jagdbogen. Und ein rostiges Schwert. Nemm ma mit. Krankheit heilen. Ich bin nie krank. Bin immer fit. Eine Mauer. Ja, is das die gleiche Ruine, wo ich schon mal war? Ich schau mal rein. Wo is denn da der Eingang? Wobei, das is die gleiche. Könn ma lassen. Das is die schon, gell, wo ma drin waren. Und da haben ma, glaub ich, zwei Dinger getroffen. Zwei Söldner oder zwei Rebellen. Was auch immer. Das heißt, wir gehen wieder runter. Irgendwie. Da oben. Und laufen jetzt halt da hinten rauf. Da bei die Steinhaufen entlang. Den Bogen zücken. Man weiß ja nie. Es is schon wieder fast zu ruhig, gell? Die bekannte Ruhe vor dem Sturm. Oh, schön, da hinten is noch mehr. Also das da oben. Ein Schratt. Jetzt is einer. Mit einem kann ich fertig werden. Weil die halten ja relativ viel aus, diese Viecher. Warum auch immer, gell? Hopp, geh her da. Zweikampf. Ich bin ein bissel heraus, gell, aus der Übung. Au. Okay, Bein ab. Eine Stachelkeule und? Er hat nix dabei. Hat sich gar net gelohnt. Ja, was is denn das schon? Da hinten is Blut. Ja, war ich da schon? Jetzt zeigt mir eine Energieleiste an. Ach so, von ihm da. Den kann man ebenfalls weghauen, ha? Ich wollt eigentlich zur Ruine. Jetzt bin ich beim Schrattjung. Ja, sag mal. Den hab ich scheinbar net getroffen. Moment. Ein Volltreffer. Jetzt is er fällig. Alter, geh runner. Damit ich da den Arsch versohlen kann. Okay, geh her da. Handarbeit. War nix, Kumpel. War geschickter. Ein Hieb noch. Na gut, noch einer. Okay, sein jämmerliches Leben hat er hinter sich. Jetzt aber genug mit den Ausflügen, gell? Wir müssen zur Ruine. Nachdem wir uns geheilt haben. Und ein bisschen Fleisch. Zur guten Verdauung. Wow, schau den Baum an. Ja, pass auf, da sind die Steinhaufen. Und das schaut wirklich aus wie ein Weg, schön. Ein sehr alter Weg. Sonnenkraut. Ich sollte vielleicht einmal den machen. Wie gesagt, machen wir das sehr selten bei Gothic. Wahrscheinlich kommt gleich ein Golem daher. Das kann gut sein. Geht's wieder runner. Aber ich muss doch rauf. Glaub ich zumindest. Sind wir da richtig, ha? Im Moment mag ich's ein bissel bezweifeln. Ich glaub eher, dass es ein Pass ist, ha? Nach Nordmar. Ja, sag einmal, wo komm ich hin? Wir kommen nach Nordmar, tatsächlich. Scheiße. Das heißt, es ist der falsche Weg. Wo ist denn bloß meine Ruine? Jetzt lauf ich einfach mal da rein. Mal schauen, wo ich rauskomm. Oh, schau hier. Da geht's wieder über den Berg auf. Oh, eine Drachenwurzel. So, da haben wir. Moment. Und da vorne ist noch eine Wurzel. Harnischkraut. Was ist denn das? Oh. Abgebrochen. So, da haben wir Scavenger-Ei, Äpfel, Gegengift. Der übliche Krusch, gell? Also so wie immer. Grundstöckel. Über den Berg auf ist immer gut. Denn die Ruine war auf dem Berg ummert.